Gut. Ich muss zugeben, ich hätt gern mal wieder einen Speicherpunkt, bevor mich irgendwas umbringt. Ein Baum. Und jetzt? Da oben, ja. Da leuchtet's. Wo leuchtet's da? Schön. Da ist hell, aber keine Lampe. Da hinten, ha? Oder bin ich da gekommen? Ich kenn mich ehrlich gesagt nicht mehr aus. Oh Gott, ich hab mich verirrt. Ja, was jetzt? Die Lampe führt da her. Und jetzt? Ja, bin ich deppert? Schau dir das an. Stimmt das? Ja, jetzt bin ich irgendwo. Ich hab keine Ahnung. Eine Wand. Ich hoff, das ist nicht die gleiche, wo ich vorher war, ha? Ein Speicherpunkt, ja, das ist recht. Was ist das für ein Geräusch, ja? Ja, um Gottes Willen. Der ist auch noch, der Holzfäller. Okay, dem ist der Sprit ausgegangen. Was ist denn das schön? Was? Warum die Dramatik? Ja gut. Darum diese Dramatik. Und ich muss was wegwerfen. Scheiße, gell, mit dem Inventar. Das ist so knapp bemessen jetzt. Ja, ja. Die Kettensägennummer. Kennt schon. Die Richtung sagt er. Wir rennen da lang. Oh Gott, ich seh gar nichts mehr. Ja, jetzt läuft in die verkehrte Richtung. Scheinbar muss ich irgendwo hin. Und zwar auf den schnellstmöglichsten Weg. Moment. Und ohne, dass ich mich filetieren lass. Ich muss ja sagen, ich seh nicht wirklich weit, gell? Meine Sichtweite ist sehr beschränkt. Oh Gott! Schau dir immer. Bin ich wieder da. Im Kreislauf. Hau ab. Und ich kann mich noch nicht umschauen. Wo ist denn das Haus immer? Da war doch vorher noch ein Haus. Ja, ja. Okay. Er läuft wieder nach. Was hat er? Er dreht durch, ha? Das Problem ist, ich muss irgendwo eine. Aber so schnell bin ich nicht. Dieser Idiot ist ja dauernd hinter mir. Und vor mir war irgendwo ein Haus. Oder so. Ich häng wieder, seht ihr das? Und immer wenn ich hängen bleib, kann mich dieser Idiot einholen. Seht ihr das wieder? Ja gut, einmal probier ich's noch und dann, wenn's wieder nicht klappt, dann glaub ich, muss ich das offline machen. Das wird sich sonst zu lang dahinziehen, gell? Einmal probier ich's noch. Und das Ding da vorne, was ich find, ist ein Türknopf. Bedeutet wohl, den muss ich irgendwo einsetzen. Da, das Ding da. Und wahrscheinlich dem Haus da vorne. Aber von dem Haus hab ich noch keine Tür gefunden. Ja, ja. Wo ist das Haus immer? Da war's. Da ist die Tür. Einmal im Kreis. Ja, Gott sei Dank. Lass mich in Ruhe. Das war eine knappe Angelegenheit, gell? Mit diesen Kollegen. Ja, pass auf, jetzt mach ich wieder auf die zwei und dann kombinieren. Seht das? Ja, ist ja gut. Kommt alles in Ordnung. Wenn ich da meinen Knüppel um mich gehaut hab. Moment, erst speichern. Da durch, ja. Du Betrügerin! Durch die Mauer durch, hast du das gesehen? Selber schuld. Die hat beschissen. Was tickt da? Ich muss immer noch einen Weg aus dem Wald finden. Was ist das? Aua, du blöde Kuh. Die schnappt mir einfach, ha. Drop me. Was ist der? Die Schachtel ist zu schwer zum Wegschieben. Jetzt ist ein Schwächling, ha? Diese kleine Holzkisten. Wahrscheinlich soll ich das Ding abschmeißen, ha? Ich brauch also irgendwas Scharfes, um das Seil durchzuschneiden. Klingt kompliziert, ha? Ja gut, dann muss ich was suchen. Aber wo? Seh ja nix. Bewohnt, ha? Die Waldhexe. Du Hampelmann. Irgendwas Scharfes. Hab ich nicht. Was ist denn das? Scheiße, ich muss irgendwas wegwerfen. Ist blöd, gell? Jetzt hab ich die linke Hälfte von einer Schere. Kann ich das Ding da ablegen, ha? Bleibt das da? Oh Gott, stockfinster. Ja gut, das war die linke Hälfte. Wahrscheinlich erwartet ja noch die rechte Hälfte. Irgendwo. Da war das da. Oh Gott. Da ist hier. Dieses Rennvieh. Blöde Kuh. Und ich sollt mir bei Gelegenheit wieder ein Ding einpfeifen, ha? Ein Medikit. Bevor es zu spät ist. War ich da schon? Oh, blöde Kuh. Okay, Scheitel gezogen. Das war ein Medikit. Gott sei Dank. Wer da? Ich suche eine Schere. Da haben wir schon. Geil. Das ist die Frage. Du unverschämtes Luder. Leg dich hin. Jetzt muss ich natürlich meinen Knüppel ablenken. Das ist das andere Problem. Weil wenn ich die Lampe ableg, dann seh ich gar nichts mehr. Gut, ich hab noch eine Faust. Hab ich da meine Ruhe? Schon, oder? Und die zweite Hälfte ist auch noch da. Ja, pass mal auf. Leg ich mal das ab. Und dann tu ich das kombinieren. Jawohl. Bitte eine Schere. Jetzt, wenn ich das mach, dann zerlegt der Fernseher die Schachtel. Jetzt hol ich mir allerdings noch einen Knüppel, gell? Ohne Knüppel renn ich nicht weiter. Moment. Okay, bin wieder bewaffnet. Wird Zeit, dass ich wieder eine Knarre krieg, gell? Der ist mir zu dämlich. Mit dem Knüppel da. Was ist denn jetzt los? Speicherpunkt. Ich soll auf die Bäume achten. Warum denn? Was ist mit den Bäumen? Ha? Da die Lampen schön. Die nächste Lampe, ha? Schau mal da mal. Was? Oh Gott, was tust denn du da? Selber schuld, du blöde Kuh. Was ist denn los? Die nächste. Eine schwere Kindheit. Na gut, die ist schon tot. Komm ich da durch? Nicht, gell? Du stehst im Weg. Beziehungsweise du hängst im Weg. Wahrscheinlich suche ich einen Weg, ha? Der da.